Aber viere hemmer abkassiert. 36. Und e neie Figur. Ja, die kann sich schenken. Pass auf, was hammer da? Da brauch ich 45. Für den Schatz, ja gut, dauert e bissel. Dann gehn mer halt da her. Vom Winde verdreht. Oh Gott. Alter, mein Zombie muss vielleicht fliegen, hä? Scheiße. Nein, noch 100. Nein, da her. Hey, warte mal, da unten. Mehr passen. Is da was unten? Nee, oder? Ah, wer da unten bei der Münzen schun? Muss ich grad noch erwischen. Ein Feingefühl. Jawohl. Oh Gott. Da blasen se mir davon. Einer noch. Moment, da blären se. Hey, da sin se. Meine Ladies, oh. Ja, wir kommen durch. Oh, am besten so. Zeigt das? Die Kiste hätt ma. Nein! Mach das um. Jeden Preis. Scheiße, ich wollt nicht kommen. Ja, so, mich halt bloß beobachten. Dieses Hirn. Wie schaut's denn aus? Pass auf, den hau ich weg. Den falschen Vogel. Könnte aber sein, dass ich was vergessen hab. Die Münzen zumindest nicht. Da oben, gib mir durch. Scheiße. Das dauert zwei schun. Wobei, das schaff ich. Irgendwie. Scheiße. Ja, gut. So hab ich retten kenne. Oh Gott, wie komm ich do obi? Ja gut, war e bissel knapp, oder? Hey, fix. Der blöde Wind. Auf einmal is er weg, gell? Scheiße. Ja, Buam, des kennt e enge Kiste werden. Ja, der is ach e bissel deppert, oder? Oh Gott, weil ich unbedingt die Münzen haben muss. Ja, kriegen du es, gell, aber ich komm nimmer außer. Scheiße. Wobei, scheiße. Gehabt hab ich's. Scheiß drauf, mach ich nimmer. Bevor ich Krisen krieg. Jetzt muss ich grad den Vogel weghauen, irgendwie. Scheiße. Ja, was war denn das jetzt? Jetzt hat mich jedenfalls zerbröselt. Oh. Also, mir klappt das, ha? Vorsicht! Ja, warum bin ich schon? Bin ich grad umgekommen. Ja gut. War ja halb so tragisch, oder? Scheiße, die Münzen, gell? Ja gut, lass liegen. Aber den nehmen wir mit. Hey, fix. Geht mir so knapp im Essen, gell? Eine Münze da unten. Oh Gott. Dann gibt wieder einen Absturz. Einen gepflegten. Wobei. Leichter als gedacht, gell? Scheiße, da unten. Wobei. Wo ist, muss man nicht haben. Pass auf, wo geht denn da hin? Da geht da hinten. Was haben wir da mit? Oh Gott, lauter Trommeln. Wobei. Holt erwischt. Un da sollt ma am besten net eineknallen. Scheiße. Aber die Münzen hab ich. Alter. Alter, mir san gut abgerennt. 297. Ich kennt nur 300 schaffe. Wen hammer noch? Den da hinten. Der falsche Vogel. Ich komme. Die dritte Kisten. Un die annere zwo Punkte krieg ich aa noch. Okay, Leit, in denne Saison hammer eine gepflegte Pause rein.